Wo ist das Problem, die Dinge zu tun, von denen du weißt, dass sie dir gut tun? Where's the challenge to do the things you already know they're good for you? Was hält dich davon ab, die Dinge zu tun, von denen du bereits weißt, dass sie dir gut tun? What holds you back from the things you already know they're good for you? All das Wissen, all die Ratgeber, all die Informationen, all die tollen Vorschläge und Lebensweisheiten sind da, liegen uns zu Füßen. Wir kennen sie alle schon. All the informations, all the tips, all the things which gives you advices for life are already there. They're lying in front of you, you can grab that all the time to the internet, to different channels. But where's the problem? What holds us back? Vielleicht ist es ganz einfach. Dir, uns, geht's zu gut. Maybe it's really easy. You and me, we feel too good. Wir leiden zu wenig. We are suffering too less. Wenn's dir wirklich schlecht geht, wenn's dir wirklich beschissen geht, wirst du etwas verändern. Und nicht irgendwann, nicht irgendwie, sondern genau jetzt. If you're really suffering, if you feel really, really bad, the change will come. You will change things. There's no question. You will feel it, you will know it, you will do it. Du kannst also realisieren, dir geht's zu gut. So you can realize, you feel too good to make change. Vielleicht ist Leid gar nichts Schlechtes. Vielleicht sogar das Gegenteil. Vielleicht zeigt uns Leid den Weg. Vielleicht zeigt uns Leid den Weg. Vielleicht bedeutet wenn es zufällig ist, vielleicht ist es wirklich schlecht. Vielleicht ist es wirklich etwas negativ. Vielleicht ist es zufällig. Es ist unser Guide, der zeigt uns die Richtung.